Hallo, liebe Affenfans, und willkommen zu einem neuen Video auf Affengott Chrombola. Wie ihr seht, ist Spanderli meiner Lobby beigetreten. Das hat den Grund, dass wir nach dem ersten Video beide den Prolog bzw. das Intro fertig gespielt haben und somit, dass wir jetzt zu zweit spielen können. Ja, wir haben jetzt in der Vorgeschichte den Biomarker geholt, den wir brauchen, damit wir in der Stadt frei rumlaufen können, und unsere Infektion unterdrückt. Ja, dafür haben wir mit einem anderen Mensch zusammengearbeitet, wo Hakon hieß. Genau. Und ja, waren im Krankenhaus und haben den geholt. Also eigentlich habt ihr nichts besonders verpasst. Wir sind nur mit Jetzt Hakon müssen wir, durch dieses Krankenhaus gerannt und haben den Biomarker geholt und das war es eigentlich auch schon. Wir dachten jetzt, das lassen wir aus, dass wir so schnellstmöglich zusammenspielen können. Und ja, jetzt müssen wir da Walt finden, um unsere Schwester zurückzubekommen. Genau, und unsere Quest jetzt: Verbringen Sie Zeit auf dem Bazar, während Sie darauf warten von Ha. Also eigentlich müssen wir jetzt nur warten, bis Hakon sich wieder meldet bei uns. Hakon ist der Ja, Typ, wir der gehen uns mal auf den geholfen hat. Bazar. Ah, verdammt. Ich bin runtergefallen. Nein! Kletter auf das Hausdach hier drüben. Ja, wie Hey. kann man da wieder schnell hochklettern? Ich weiß nicht. Da, das Baugerüst. Oh, hier ist ein Mensch. Sie sind wie Ketten. Ich Hallo? wünschte, ich könnte mich Ah, hier. Ey, Ist der tu mir einen böse? Gefallen und klettere da hoch. Wir brauchen Ja, das solange man den Fahrzeug. Biomarker hat, ist hier eigentlich niemand böse, hoffentlich. Weiß nicht. Er hat einen Lebens. Man kann ihn töten. Ups. Er ist runtergefallen. Oh, jetzt sind alle böse. Ich habe gerade gesehen, wie er vor mir Hier runtergefallen ist irgendwo ist. noch einer. Ich habe jemanden gehört schreien. Oh, hier. Ah, Hey, hä? er springt runter. Ich glaube, er flüchtet. Oh, hier ist noch einer. Ja, das nenne ich mal einen Bug. Er hat keinen Biomarker, siehst du das? Stirb! Ja, er muss sterben. Wo Also ist seine gehen wir Waffe? weiter. Also gehen wir zum Bazar da vorne. Oh, das war knapp. Weißt Wie du, will man weißt das du, schaffen? du kannst weiter springen, wenn du die Leertaste Ich gedrückt weiß. hältst. So dass du easy darüber kommst. So, jetzt. So, siehst du. Gehen wir da? Oh, hier ist Oder Loot, hier ist müssen Loot. wir- Honig und so Zeug. Hey, aber ich dachte, Zombies können nicht am Tag hier rumlaufen. Nur diese Schattenjäger, die verbrennen im Ja, also Hellen. die, wo heftig sind. Ja, die sind auch vom ersten Spiel noch die Bösen, die Riesenmutanten. Die verbrennen in der Eigentlich sind Sonne. hier alle böse. Ja, oh, ist eine Waffe. Zerbrochene Schaufel. Siehst du die auch noch? Komm mal Ja, kurz, komm mal kurz, siehst du diese auch noch? Oder kann die nur jemand von uns nehmen? Jetzt bin ich schon zu weit weg. Ah, hast du die, Ja, ist unnötig. die UV-Pilze genommen? Nein. Nicht, die UV-Pilze sind Egal, wichtig. egal. Ich verzichte Du darauf. verzichtest auf die UV-Pilze. Ja, Die das geben- brauche ich nicht. Die geben Ich dir habe einen guten Rausch. Biomarker, ich brauche das nicht. Aber die geben dir einen coolen Rausch. Unnötig, ja, mir egal. Ja, Rausch bekomme ich schon durch Hemmstoffe. Hast du noch? Ich glaube schon. Hey, hier werden gerade Zombies gegessen. Oder Menschen. Wo? Das will ich sehen, das will ich Hier? sehen. Ja, jetzt Ah. nicht mehr. Nein, du bist so. Oh, hier sind. Wow! Ich renn einfach weg. Ciao. Hier sind voll viele Menschen. Das ist beim ersten Spiel, waren die richtig selten. Ja, hier nicht. Das ist eine Großstadt. Eine Großstadt. Ah, da unten Oh, er ist ist der tot. Bazar. Oh, wow, Achtung. So. Runter mit dir. Also, wie soll jetzt mal vielleicht Ja, runter. weitergehen? Boah, ich hab ihn. Seine Hand ist noch hier oben. Ja. Bist jetzt du? Ich gehe zum Bazar. Ah, ja, ich komm auch. Komm. Warte. Kann ich da Hier waren wir einfach doch schon rein? mal und die haben uns nicht reingelassen, weil wir keinen Biomarker hatten. Aber das war halt eben nur in der Nacht. Öffnen. Oh. Ist Out alles, of. Es fühlt sich wie ein Sieht voll- Club an hier mit Ja, den Lampen. Untergrunddisco. Wow. Wow. Zivilisation lebt wieder, hä? Wir haben UV-Lampen, zwei nutzen. Welchen? Ja, gutes, schönes Licht und Ah, Zombie-Vertreibung. Zombie-Vertreibungsmaßnahmen. Da Und ist es auch noch in einer Kirche? Hier Pass auf, wo du Hier wird der mächtige Affengott angebetet. Das krieg ich auf gar keinen Fall hin. Der Carlos. Bist du auch bei Carlos, ja. Kann man hier Sachen kaufen? Es ist wie so ein Marktplatz. Ah, das ist eine Sicherheitszone jetzt. Reden wir mit Carlos. Komm, wir müssen beide reden mit Müssen ihm. wir. Es müssen hier beide immer sprechen. Hallo Carlos. Carlos. Hallo. Wo brennt's denn? Hey, bist du nicht der Pilger, den sie aufhängen wollten? Mann, hattest du ein Glück. Von dem Glück könnte ich was gebrauchen. Ich bin Albertos Lehrling. Er macht eine Lehre. Ich versuche diese Prüfung jetzt zum dritten EBA. Mal. Wenn ich wieder durchfalle, wirft Meisterhandwerker Alberto mich raus. Er besteht seine Abschlussprüfung nicht. Worum geht es bei dieser Worum geht's Prüfung? bei dieser Prüfung? Unsere Du hast einfach für mich jetzt entschieden. Weil, ja, ich glaube, Danke. weil es mein Spiel ist, forme ich die Entscheidungen, Aber das glaube Leben ich. in Käfigen macht sie traurig. Und sie geben weniger Milch. Also hatte ich die Idee eines Zauns, durch den ein klein wenig Strom fließt. Das würde die Ziegen unter Kontrolle halten, aber sie würden mehr Milch geben. Ich habe diese Erfindung Elektrozaun genannt. Ja. Wow. Ja, als ob das die Menschheit vergessen hat. Also, Das wo ist gibt das es nicht Problem mehr. mit deiner komischen Erfindung. Ich brauche nur ein paar elektrische Bauteile, die zerlege ich, um an Widerstände und andere nützliche Dinge zu kommen. Mir fehlen ein paar Teile. Und an die kommt man nicht so einfach ran. Ich mache mir Sorgen, dass ich nicht rechtzeitig fertig werde. Aber wir müssen ihnen Vielleicht jetzt wohl kannst du mir helfen. Wenn Ja, du sie für mich genau. finden kannst, gebe ich dir eine meiner supercoolen Erfindungen. Oh, er gibt uns Das hat eine aber auch super coole nichts mit Erfindung. Ziegen zu tun. Ja, hoffentlich eine Nein, gute Waffe. etwas viel Vielleicht eine gute Interessanteres. Modifikation. Du Das wirst könnte schon sich sehen. lohnen. Soweit ich weiß, findet man sie an zwei Orten. Ja. Einer ist in einer alten Eisenwarenhandlung am Fitzwilliam Place in der Nähe des Wasserturms. Alberto sagt, da findet man sie sicher. Es ist aber ein dunkler Ort voller Oh verwandelter nein. Kreaturen. Ja. Du musst nachts hin. Und die andere Option? Das, was von den Militärpatrouillen übrig geblieben ist. Ich kenne einen Ort südlich von Horseshoe in der Nähe des alten Umspannwerks. Ja, da müssen wir hin. Ah, wir haben Wir die haben Teile sie. schon. Offenbar hast du endlich doch Glück. Ich habe solche Teile zufällig dabei. Machst du Witze? Das ist einfach fantastisch. Was ist, wenn wir sie jetzt nicht haben? Was, wenn sie ihm nicht geben wollen? Was bekommen wir jetzt? Ich weiß nicht, wie ich dir danken Ja, soll. gib uns deine Erfindung. Eine Sache noch. Eines, Kannst ich du will mir deine helfen, Erfindung meine jetzt. Ausstellung aufzubauen? Meine Installation ist direkt vor dem Haupteingang. Schalte sie bitte ein. Ich gehe und hole Alberto. Warte nur, bis er es sieht. Treffen wir uns dann am Ziegenpferch in der Nähe der Mauer. Oh, ich will jetzt deine coole Erfindung haben. Aber so haben wir sozusagen wir eine Mission übersprungen. Oder Das ist wäre einfach sonst eine, wahrscheinlich eine Sidequest. Ja. Kann man die Können wir jetzt das Spiel nicht zu 100% durchspielen? Kommst du zurecht Das ist in ja der das Stadt? Ja, Ziel. jetzt, Oh, Hakon meldet Hier und sich. da. Weißt du, die besten Partys gibt's immer im Zentrum. Und genau da gehen wir jetzt hin. Ich habe einen Plan, wie wir da hinkommen. Ich erzähle dir gleich alles. Wir treffen uns auf dem Dach nahe der U-Bahn-Hauptstation. Oh, schon wieder U-Bahn-Tunnel. Und was ist jetzt mit dem anderen? Weiß nicht, irgendwo muss man die Quests auswählen können. Okay, so, wir sind zurück. Wir haben rausgefunden, wie wir die Quests wechseln, und wir machen jetzt die Ziegen-Quest. Ja, man kann es im Tagebuch machen, wenn man I Genau, drückt. man kann hier I-Tagebuch, da kann man die Quests auswählen. So. Also, Wo ist der gehen wir mal Ziegenmann? weiter. Ah, wir müssen wieder doch rein. Ah, hier drüben. Ah, es ist hier drin. Ah, ja. Es ist hier drin. Hier ist ein komisches Ziegengerät. Es ist ein Elektrozaun. Er nennt es Ziegengerät. Wo sind die Ziegen Wo jetzt? sitzt der Oh, Zaun? was haben die hier hin? Wow. Was ist das hier? Ich freue mich, dass du mit mir gewartet hast. Liegt dir irgendwas? Was? Das war die Quest jetzt. Ich warte darauf, dass meine Ja, nein, noch ja, nicht. da hinten. Ah, hier ist der Zaun. Aber wo sind die Drähte? Das weiß er selber. Was macht er? Wow. Ja, gut. Das hat Alles in Ordnung? nicht so richtig. Nein, sie wurde gegrillt. Die Ziege wurde Gegrillt. Ich bin so ein Idiot. Was ist passiert? Ich muss die Spannung zu hoch berechnet haben. Ein Nichtsnutz. Es tut mir leid. Ich habe keine Ahnung, wie ich so einen Fehler machen konnte. Ich hab gesagt, es ist Zeitverschwendung. Warum? Das glaube ich nicht. Das ist sehr, sehr. Es hat großes Riesiges Du meinst, Potenzial. Es hat Potenzial. Mhm. Potenzial. Potenzial, ja. Es könnte Ja, das könnte eine effektive Waffe sein. Der klingt, als wäre der größte Cracky auf dieser Welt. Es ist ein bewährtes Konzept. Wenn du es einfach auf eine Waffe anwendest, dann könnte es deine Chancen gegen verwandelte Kreaturen erhöhen. Vielleicht bekommen wir jetzt einen Bauplan für Elektrogeräte in unseren Waffen. Ja, für das Elektroschwert. Das Elektroschwert, ja. Abendessen für alle. Und für dich. Ich nehme Nein. dich als und ernenne dich zum Er stottert. Meisterhandwerker? Wirklich? Er hat vergessen, wie man Oh redet. mein Gott. Vielen Dank. Vielen Dank. Wir sprechen später. Komm, Vincenzo. Ich weiß gar nicht, wie ich dir danken soll. Hier, nimm das. Hä, aber. Wenn es nicht stark genug ist, komm einfach in meiner Meisterhandwerkerwerkstatt vorbei. Ah! Nur passt da draußen auf Wir dich können auf. jetzt beim vielleicht upgraden und so. Oder Upgrades kaufen gehen bei ihm. Ja, aber Die Ziege. Lol. mit was für eine Spannung hat so ein Zaun? Ah ja, genau, wir haben jetzt Waffenmodifikationen bekommen. Zum Installieren eines Waffenmods benötigen Sie einen Entwurf, die erforderlichen Fertigungsteile und eine entsprechende Waffe. Überprüfen Sie die Anzahl der Mod-Slots auf dem Waffensymbol. Die besten Waffen verfügen über drei Slots: Griff, Schaft und Spitze. Verschiedene Mods passen in verschiedene Slots. Drücken Sie nun I, um im Inventar zu wechseln. Wählen Sie eine passende Waffe aus und drücken Sie auf, um sie zu modifizieren. Ja, Okay, gleich mal. Ich will jetzt meine Waffe zu einem Elektroschwert machen. Wo ist sie Machete? Ah, C. C Was mo- modifizieren. Ah, wir haben das Elektro-Upgrade bekommen. Let's go. Jawohl! Gleich Und mal jetzt, craften. wie kann man es anwenden jetzt? Auf Spitze. Dann kannst du da Spitzenmods und dann, wenn du genug Loot hast oder Teile, kannst du das craften. So, So. jetzt. So, testen wir mal den Elektro. Wir haben es jetzt Taser. Wir haben es gecraftet. auch noch geschafft. Ich muss es noch auswählen. Das sollte schon ausgewählt sein. Wow. Das hat nur eine bestimmte Chance irgendwie. Auf Ah. was habe ich es jetzt angewendet? Ja, Oh, egal. oh Jesse, ich hab's geschafft. Jawohl. Er wurde getasert. Hinter dir? So. Haha. Oh, da rennt Zeigt's einer. Da an. Er, Zeigt's an. Die lebt noch. Ah, da ist der Elektro. Wo, was lebt noch? Das da. Oh! Ich habe seine Leiche getasert. Du Oh, der wäre du eigentlich suchst die mit uns Leichen. gewesen, oder? Du hast einen Mensch getötet, oder was? Ja. Ah, Ja, ich man glaube. kann Kofferräume looten. Oh. Hm? Kofferräume looten. Ah, gut. Das What the ist fuck, noch ist da bei oben denen. im Himmel auch den Menschen rumglitscht? Ah, jetzt ist er weg. Hä? Hä? Komm mal. Der glitscht in der Luft rum. Ha. What the fuck? Er läuft einfach über die. Siehst du das auch? Jetzt ist er runtergefallen und gestorben. Wusste kaum, wie mir Ja, diese Glitches hat irgendwie die ganze Zeit, aber ja. Das ist, glaube ich, die Polizei hier. Ah, ist es diese Armee? Ja. Ja, Dings, die Peacekeeper. Stimmt, die Peacekeeper-Armee. Ja. Aber ich glaube, das war's mit dieser Folge. Ja, Der das ist kurz und Sidequest. knapp. Wir wollen ja nicht zu lange Ja. Folgen machen in Zukunft. Ja, dann vielen Dank fürs Zuschauen. Und Abonnieren und liken nicht vergessen. ja, und dann sehen wir uns in der nächsten Folge. Ciao. Ciao.